Poetic A.S.M.O. Zu Dionis, dem Tyran entschlägt, Dame, den Dolchen gewandt. Ihr schlug die Häschen im Band. Was wolltest du mit dem Dolchen sprechen? Entgegne die Fenster der Wüterich. Die Stadt vom Tyrannen befreien. Das sollst du am Kreuze bereuen. Ich bin, spricht Jena, zu starten bereit und bitte nicht um mein Leben. Doch wirst du Gnade mir geben. Ich flehe dich um drei Tage Zeit, bis ich die Schwester den Gönnen gefreut. Ich lasse den Freund dir als bürgen. Ihn magst du im Trennig erwirken. Dann lächelt der König mit Argelist und spricht nach großem Bedenken. Drei Tage will ich dir schicken. Doch wisse, wenn sie verstrichen die Frist, ehe du zurück mir gegeben bist, so muss er statt deiner ablassen. Doch dir ist die Strafe erlassen. Und er kommt zum Freunde, der König gebeut, der sich am Kreuz mit dem Leben bezahle das frevelnde Streben. Doch will er mir können drei Tage Zeit, bis ich die Schwester den Gönnen gefreut. So bleib du dem König zum Wandel, bis ich komme, zu lösen die Wandel. Und schweigend armt ihn der treue Freund und liefert sich aus dem Tyranne. Der andere zieht von dannen. Und ehe das dritte Morgen ruht scheint, hat er schnell mit dem Gatten die Schwester vereint, halt heim mit saugender Seele, damit er die Frist nicht verfehle. Da gießt unendlicher Reben heran, von den Bergen stürzen die Quellen und die Bäche die Ströme schwer. Und er kommt ans Ufer mit wanderndem Stab. Da reißen die Brücke der Strudler an und donnernd springen die Bogen. Den Gewölbes krachen den Bogen und trostlos ehrt er am Ufersrand, wie weit er ausspäht und blickert und die Stimme die Rufende schickt. Da stößt kein Lachen vom sicheren Strand, der ihn setze an das gewünschte Land. Kein Schiffer lenke die Fähre und der wilde Strom wird zum Meere. Da sinkt er ans Ufer und weint und fleht die Hände zum Zeuse hoben. O Hemme des Sturmes du! Es eilen die Stunden, im Mittag steht die Sonne und wenn sie niedergeht und ich kann die Stadt nicht erreichen, so muss der Freund mir erbleichen. Doch wachsenden heut sich des Sturmes Wut und Welle auf Welle zerrinnert und Stunde an Stunde entrinnert. Da treibt ihn die Angst, da fasst er sich Mut und wirft sich hinein in die brausende Flut und teilt mit gewaltigen Armen den Strom und ein Gott hat er Wärmen und gewinnt das Ufer und eilet fort und dankt dem rettenden Gott. Da stürzt die raubende Rotte hervor aus des Waldes nächtlich Mord, dem Pfad ihn sperrend und schnaubernd Mord und hemmend des Wanders heile mit drohend geschwungener Keule. Was wollt ihr? ruft er verschreckend bleich, ich habe nichts als mein Leben, das muss ich dem Könige geben. Und entreißt die Keule demnächst gleich und bis Freude des Wellen erbarmet euch und drei mit gewaltigen Streichen erledigt er die anderen entweichen und die Sonne versendet glühenden Brand und von der unendlichen Mühe ermattet sinkend die Knie. Oh, hast du mich gnädig aus Räumeshand aus dem Strom mich gerettet ans heilige Land und soll hier verschmachten verderben und der Freund mir der Lebende starb. und hoch das schmuddelte Silberhell ganz nahe wie riesendes Rauschen und stille Hände zu lauschen und sie aus dem Fels geschwätzig schnell springt murmelnd hervor ein lebendiger Quell und freudig bückt er sich nieder und erfrischt die brennenden Glieder und die Sonne blickt unter Zweige grün und malt auf den glänzenden Matten der Bäume gigantische Schatten und zwei Wanderer sieht er die Straße ziehen mit eilenden Laufes vorüberfliehen da hörte die Worte sie sagen jetzt wird er ans Kreuz geschlagen und die Angst beflügelt den eilenden Fuß ihn jagen der Sorgequal da schimmern in Abendrutsstrahlen von Ferne die Zinnen von Syrakus und entgegen kommt dem Philostratus des Hauses redlicher Hüter der erkennt entsetzt den Gebieter zurück du rettest den Freund nicht mehr so hat er das eigene Leben den Tod erleidet er eben von Stunde zu Stunde gewartet er mit hoffender Seele der Wiederkehr ihm konnte er den mutigen Glauben der Hohn des Tyrannen nicht rauben und ist es zu spät und kann ich ihm nicht ein Retter willkommen erscheinen so soll mich der Tod ihm vereinen des rühme der Blutgetyran sich nicht dass der Freund dem Freunde gebrochen die Pflicht erschlachte der Opfer zwei und glaube an Liebe und Treue und die Sonne geht unter da steht er am Tor und zieht das Kreuz schon erhöht das die Menge kaffend umsteht an dem Seile schon zieht man den Freund empor da zertrennt er gewaltig den Dichterchor mich hänge, ruft er, erwürget da bin ich für den er gebirgert unter Staunen ergreift das Volk umher in den Armen liegen sich beide und weinen vor Schmerzen und Freude da sieht man keine Augen, Tränen leer und zum Könige bringt man die Wunder mehr der fühlt ein menschliches Rühren lässt schnell vor den Trug sie führen und blickert sie lange verwundert an drauf spricht er es ist euch gelungen ihr habt das Herz mir bezogen und die Treue sie ist doch kein leerer Wahn so nehmt auch mich zum Genossen an ich sei gewählt mir die Bitte in eurem Bruder der Dritte auf der Dritte auf der Dritte